Es war einmal eine Zivilisation, welche fantastischer und gebildeter war, als wir uns jemals vorstellen können. Diese Zivilisation wurde systematisch zerstört und nie in den Geschichtsbüchern erwähnt. Diese Zivilisation nutzte eine atomsphärische Energie, um Strom zu erzeugen. Freie Energie zu haben bedeutete, dass die Menschen sich mehr auf das Wesentliche konzentrieren konnten. Kreation, Kreativität, Liebe und Selbstentwicklung. Wir sehen diese geometrischen Gebäude überall auf der Welt, von Afrika nach China, Japan, Südamerika und Europa. Diese Gebäude zeigen uns, dass wir in einer miteinander verbundenen Kultur gelebt haben, welche den tieferen Sinn des Lebens verstand und wusste, wie man freie elektromagnetische Energie nutzt. Die Geschichte ist eine Lüge und ist die Geschichte von Erpressern, um uns in der Sklaverei zu halten. Jedoch werden wir wieder auferstehen. Hier geht es um eine Zivilisation, die im Jahre 1826 durch die letzte riesengroße Flut untergegangen ist. Die Bauwerke sind auch auf der ganzen Welt zu finden. Die beiden Kriege dienten dazu, um so viele Beweise wie möglich zu vernichten, dass die Menschen nur schwer darauf kommen, was unsere wahre Geschichte ist. Nur Bruchteile wurden uns hinterlassen. Ägypten, Maya, Atlantis, Valhalla, Griechenland, der Olymp, Anunnaki. Egal mit welcher Geschichte wir uns beschäftigen, treffen wir auf Riesen. Ihre Technologie wurde bis zum Zweiten Weltkrieg genutzt. Man nennt sie auch Tesla-Technologie.